Eichsörnchen. Ich glaube, ich weiß jetzt, was er hat. Irgendwo steckt in der Mitte. Meinst du? Ja. Bei Christos hat es genau so angefangen. Plötzlich wollte er anfangen zu joggen. Er wollte keine Krawatten mehr tragen und hat sein Hemd bis hierhin offen gelassen. Niemand hatte heimlich angefangen, seine Haare zu färben. Hat er Musik gemacht? Nein, er hat sich einen Sportwagen gekauft mit riesigen Lautsprechern. Oh Gott. Was hat er sonst noch gemacht? Ja, so das Übliche. Irgendwelche Redensarten aus seiner Jugend ausgegraben. Und ständig von den Abenteuern erzählt, die er alle noch erleben will. Und die Jungfrauen hinterher geguckt. Oh.